Dere Internet, volle geil, dass gestern gleich jemand rausgefunden hat, was uns der Dizzy mitteilen wollt, gell? Kündigt zur Haltung vertraut zu machen. Das Problem is, ich weiß echt von keim Album, das ma ankündigen soll können. Und ich glaub, am besten frag ich gleich irgendeinen Bandkollegen, ob er da irgendwas weiß. Jo, Nico, sag. Servus, Max. Hast du das auch mitgekriegt auf Facebook, dass da einer entschlüsselt hat, was uns der Dizzy sagen wollt? Ja, fix, voll schräg. Irgendwas von wegen, wir sollen ein Album ankündigen. Ja, ich weiß von keim Album. Hast du mit einem da hinter unserm Rücken irgendwas gestartet? Na, Mann, keine Ahnung. Neues Album. Ja, was tun wir noch? Was tun wir noch? Mann. Aber ich mein, er sagt, vertraut's mir. Also, sollen wir einfach ein Album ankündigen? Ja, warum nicht? Tun wir's einfach. Fix.